Willkommen, ihr wart erfolgreich. Lass es. Hier ist ein Kelch. Nur keine Eile. Und nun noch den Zauber, wenn ich bitten darf. Sieh diese Gabe, erweis uns die Gnade, komm Göttin der Fruchtbarkeit an dies Gestade, reich uns die Hand, schenk, ewige Jugend, sei ihr Garant. Das ist Zauberei. Ich habe mir das gesagt. Das hat funktioniert. Das ist wieder jung. Heilige Mutter Gottes.